Ihr seid auf der Suche nach einem NAS, also einem Network Attached Storage, oder ihr seid vielleicht schon begeisterter Nutzer eines NAS, so wie ich einer bin, oder ihr wollt es vielleicht auch noch werden, dann habe ich heute etwas für euch. Und zwar dieses Gerät hier. Das ist das Ugreen DXP 4800 Plus und das ist ein 4-Bay NAS mit einer Ausstattung, die quasi als vollwertiger Home-Server schon gelten kann. Und ob das wirklich so gut ist und ob das DXP 4800 Plus mein neuer Server hier zu Hause wird, das alles nach dem Intro. Bleibt dran, da machen wir weiter. Ja, willkommen zurück und schön, dass ihr wieder dabei seid. Wie schon angekündigt, heute geht es um einen Netzwerkspeicher, also ein sogenanntes NAS. Diese mittlerweile ausgereiften und recht leistungsfähigen Server können heute so einiges an Aufgaben übernehmen und ich bin begeisterter Nutzer von NAS-Systemen und mache damit so einiges in meinem Netzwerk. Das geht von der zentralen Datenverwaltung in einer selbst gehosteten Cloud über die zentrale Sammlung und Verwaltung aller meiner E-Mails, über unsere Fotosammlung, die wir hier in der Familie haben, die Verwaltung zur Verfügungstellung all unserer Kalender und natürlich die zentrale Datensicherung und viele weitere Funktionen. Details zu dem ganzen Thema habe ich schon mal in einem separaten Video gemacht. Das verlinke ich euch gerne hier oben in der Ecke und auch unten in der Videobeschreibung. Und wer Interesse hat, der darf sich das gerne mal anschauen. Ja, und da kommt die Firma Ugreen ins Spiel. Die hat mir nämlich freundlicherweise ihr relativ neues NAS, das sogenannte NASync DXP 4800 Plus, zur Verfügung gestellt. Ich halte es hier nochmal in die Kamera. So sieht das Gerät aus. Gucken wir uns gleich noch ein bisschen genauer an. Und ich habe das mal genommen und habe damit ein wenig herumgespielt, um das Gerät überhaupt mal kennenzulernen und natürlich um herauszufinden, ob dieses NAS zu meinen Bedürfnissen passt. Zuerst möchte ich da natürlich kurz auf die zur Verfügung gestellte Hardware eingehen, wobei das hier kein Hardware-Review wird, ne? Sondern wir gehen nur ich möchte nur einen kurzen Abriss geben, was wir hier denn eigentlich vor uns haben, worüber wir denn eigentlich reden. So, und bei dem DXP 4800 Plus handelt es sich um ein sogenanntes 4-Bay NAS, also einen Netzwerkspeicher mit 4 Einschüben, so wie wir sie gerade gesehen haben. Und mir wurden hier seitens Ugreen noch 4 Western Digital Red Festplatten mit jeweils 4 Terabyte zur Verfügung gestellt. Also habe ich insgesamt in dem Gerät 16 Terabyte zur Verfügung. Die Hardware, die Ugreen hier zu diesem Gerät liefert, kann sich da durchaus sehen lassen. Also als Prozessor werkelt hier so ein Intel 8505 mit 5 Kernen und einer maximalen Taktfrequenz von 4,4 GHz. Der verbaute DDR5-Speicher kann maximal auf 64 GB aufgerüstet werden. Werkseitig liefert Ugreen hier 8 GB aus, was aber üblicherweise für den Anfang erstmal schon mal völlig ausreichend ist. Die Netzwerkanbindung erfolgt hier über 2 integrierte Netzwerkports, von denen einer 2,5 Gigabit pro Sekunde kann und der andere 10 Gigabit pro Sekunde kann. Das sollte auch für zukünftige höhere Ansprüche durchaus zur Genüge sein. Also 10 Gigabit habe ich hier zu Hause eigentlich überhaupt nicht, ne? Können wir noch gar nicht ausnutzen. So, weitere Schnittstellen, die an der Front bzw. Rückseite des Gehäuses sind also mehrere USB-Ports. Von USB 2.0 bis zu USB 3.2 ist da alles enthalten und es ist ein Port, der also dann auch als USB-C ausgeführt ist. Wir haben weiterhin einen SD-Kartenslot hier zur Verfügung. Es gibt einen HDMI-Anschluss, damit man zum Beispiel direkt einen Fernseher oder ähnliches anschließen kann oder aber auch einen separaten Monitor. Und es gibt auf der Unterseite noch 2 Slots für NVMe-SSDs, die man unter Umständen auch noch für Cache oder für ähnliches nutzen kann. Eine Besonderheit bietet Ugreen noch, und zwar muss nicht das Ugreen eigene Betriebssystem, das sogenannte UGOS Pro, aufgespielt werden, sondern es können auch andere Betriebssysteme entsprechend genutzt werden, Unraid oder was man sich da auch immer vorstellen kann. Das kommt für meine Anwendung üblicherweise nicht zum Tragen, spielt also in dem Video jetzt hier auch keine Rolle, nur als Hinweis, das wäre möglich. Und damit sind wir dann eigentlich auch schon beim Thema Software, nämlich bei dem sogenannten UGOS Pro Betriebssystem. Ja, die Installation des Betriebssystems, wie gesagt, UGOS Pro heißt es, ist
unkompliziert und dauert 5 bis 10 Minuten. Das ist das Übliche, was man eigentlich auch von anderen Herstellern kennt. Und die Einrichtung eines entsprechenden RAID-Verbundes sowie die HDD-Vorbereitung, die dauern halt ein bisschen länger. Das ist bei 16 Terabyte, also 4x4 Terabyte, ist das völlig normal. Da gibt es eigentlich nichts dran auszusetzen. Und als nächstes gucken wir uns einfach dann mal auch die Systemsteuerung an. Bei der Systemsteuerung, das ist alles übersichtlich gestaltet und bietet da auch die üblichen Einstellmöglichkeiten, wie ihr hier eingeblendet auch seht. Ne? Also es gibt eine Benutzerverwaltung, man kann die Dateidienste einstellen, heißt also hier SMB, NFS und so weiter und so fort. Es gibt einen Ordner für Geräteverbindung, es gibt ein Terminal, also dass man auch SSH und ähnliches einstellen kann, Hardware, Energie, Uhrzeit, Sprache, also alles das, was man da üblicherweise hat. Auch das Thema Netzwerk und Sicherheit, dass man auch eine Firewall nutzen kann, ist da eigentlich alles mit entsprechend abgedeckt. Vielleicht ein kurzer Hinweis zu den Energieeinstellungen. Und da ist mir da so aufgefallen, ich betreibe ja selber mein NAS über eine USV, um halt im Falle eines Stromausfalls den Server kontrolliert in einen sicheren Zustand zu überführen und entsprechend Datenverluste durch Festplattencrash oder ähnliches einfach zu vermeiden. So, und ein Video bezüglich Gefahren eines Stromausfalls für so ein NAS, sowie wie man auch ein USV entsprechend an ein NAS anschließt, verlinke ich euch auch hier oben und auch unten in der Videobeschreibung. Da könnt ihr gerne nochmal schauen, wenn euch das interessiert. Und weil ich das halt für wichtig halte, habe ich mir auch dann einfach nochmal hier die Kompatibilitätsliste angesehen. Und dabei habe ich allerdings festgestellt, dass die gängigen USV-Systeme da eigentlich gar nicht auftauchen. Das heißt also, die Kompatibilität Entschuldigung, zu gängigen USV-Systemen hier in unseren Breitengraden relativ gering ist. Wenn ich da einfach mal meine aktuell verwendete USV nehme, also das ist hier eine APC Back UPS BX750MI und die habe ich im Übrigen auch schon mal auf Herz und Nieren getestet. Auch dazu ein Video, verlinke ich euch hier oben oder unten in der Videobeschreibung. Da habe ich wirklich mal geguckt, was so eine USV eigentlich alles kann und wann sie doch wirklich dann so auch die Grätsche macht. Wie gesagt, darum soll es heute nicht gehen, aber auch das Produkt ist zum Beispiel nicht in der Kompatibilitätsliste enthalten, wovon ich jetzt ausgehen müsste, dass es eventuell nicht funktioniert. So, weiß ich nicht, keine Ahnung. Aber auch vermisse ich Wettbewerbsprodukte. Geht ja nicht nur um APC oder Schneider APC, sondern auch Eaton und andere tauchen eigentlich nur ganz rudimentär in dieser Liste auf. Ne? Aber laut Ugreen werden da aber kontinuierlich weitere USV-Systeme getestet und damit wächst diese Liste auch entsprechend beziehungsweise wird erweitert. Ja, interessant wird es natürlich dann jetzt bei den verfügbaren Applikationen. Ne? Das heißt also, was kann ich mit dem NAS eigentlich so alles machen? Und dafür gehen wir einfach mal in das App Center und schauen uns da einfach mal das entsprechende sogenannte App Center an. Und hier findet sich eine Übersicht aller Applikationen und wer mag, der kann sich das dann auch noch in einzelnen Kategorien anschauen, nämlich in der Kategorie Utility, System Management sowie Media und Entertainment. Und dann kann man da, sage ich mal, das entsprechend klein wenig sortieren oder clustern. So, wenn wir dann mal bei den Utilities reinschauen, da finden wir dann so Kandidaten wie Sync and Backup. Das wird relativ wichtig, da gucken wir nachher nochmal rein. Man findet Docker, man findet einen Texteditor, man findet die Möglichkeit, eine entsprechende virtuelle Maschine auch entsprechend zu hosten. Es gibt einen Download-Bereich, Sicherheitsmanager, Versionsmanager, Dateimanager wird sowieso immer installiert, weil der eigentlich zu den Basisthemen gehört von so einem NAS und gibt dann auch noch so ein entsprechendes Such-Utility, wo man Indizierung und so weiter machen kann. Also hier auch keine Überraschung, aber ich sag mal, das grundlegend Wichtige ist eigentlich erstmal da. So, wenn wir dann in das Systemmanagement reinschauen, also was jetzt NetDisk-Werkzeuge sind, muss ich passen, tut mir leid, weiß ich nicht. Aber es gibt den Speichermanager, womit man also dann entsprechend auch seine Festplatten einrichtet. Es gibt einen Taskmanager, wo man also so Tasks entsprechend starten kann, zeitgesteuert machen kann. Protokollzentrum, da wird also alles, ist quasi das, ja, da werden alle Logs entsprechend aufgelistet und es gibt die Systemsteuerung, wo man halt die gesamten Einstellungen des NAS also dann entsprechend vornehmen kann. So, wenn wir dann in das Thema Media und Entertainment gucken, da haben wir also dann nur noch 3 Applikationen in Anführungszeichen. Wir haben das Thema Fotos, wir haben eine App, die heißt Videozentrum und wir haben eine Verwaltungs-App für entsprechend Musik. Also
Alles in allem erscheint das erstmal recht überschaubar, aber die Frage ist natürlich einfach, was benötige ich, beziehungsweise was fehlt mir im Zweifelsfall. Ja, so, und wenn wir da einfach mal gucken und sagen, also für mich wichtig ist definitiv eine eigene Cloud für Desktop sowie mobile Nutzung, dass ich meine Daten entsprechend verwalten kann, dass ich meine Daten teilen kann mit anderen oder aber auch entsprechend sicherstellen kann, dass nur ich darauf Zugriff habe. Das ist definitiv ein Punkt, den ich gerne haben möchte, und das geht, und zwar geht das mit der Sync and Backup Application, die Ugreen hier entsprechend bietet. Ein weiterer Punkt ist für mich das ganze Thema das Verwalten eigener Fotos, inklusive intelligenter Bilderkennung, heißt also Gesichtserkennung, heißt also Standorterkennung, also Standortabbildung vielleicht auch auf einer Landkarte, und natürlich, dass, sage ich mal, ein Upload oder ein automatischer Upload von Mobilgeräten erfolgen kann. Und auch das funktioniert oder das geht mit dem Ugreen NAS-Sync. Und zwar ist das die Fotos-App, die wir gerade schon in der Mediathek da gesehen haben. So, als weiteren wichtigen Punkt, den ich so permanent eigentlich so im Einsatz habe, ist so die zentrale Sammlung und Verwaltung aller unserer E-Mails, ne, und auch E-Mail-Accounts. Und was ich da aktuell mache oder wie ich das auch aktuell mache, da habe ich auch schon mal ein Video zugemacht, ne, oben in der Liste oder beziehungsweise unten in der Videobeschreibung, oben in der Ecke. Das geht jetzt hier leider nicht. Es gibt keine Applikation, die eine Art Mail-Server oder aber auch einen Mail-Sammler entsprechend hier da abbildet, und ist einfach nicht vorhanden, fehlt. Weiterhin nutze ich ja das ganze Thema Kalender, heißt also, ich verwalte oder wir verwalten alle unsere Kalender und haben die entsprechend benutzerbezogen abgebildet, auf Computern, auf Tablets oder aber auch auf unseren Smartphones, und das geht hier leider auch nicht. Es gibt keine Kalender-App, das heißt, ich kann keinen Kalender hier zentral pflegen. Was wir da so üblicherweise tun, auch dazu wieder hier oben ein Link und auch unten ein Link. Wen das interessiert, könnt ihr euch gerne anschauen. Da habe ich das nochmal dann erläutert. Ja, ein weiterer Punkt ist die gesamte benutzerbezogene und zentrale Verwaltung von Kontakten. Heißt also, alles das, was ich möchte, die Kontakte, die ich hier zentral pflege, mal bei meiner Fritzbox nutzen, damit ich die auf meinen Telefonen hier zu Hause habe. Ich möchte die synchronisiert haben mit den Kontakten, die wir auf unseren Smartphones haben, und so weiter und so fort. Auch das geht hier nicht. Es gibt keine App, die Kontakte verwalten kann. Warum ich das mache oder was ich da mache, auch dazu habe ich schon mal ein Video. Ja, das wird ganz viele Videolinks hier, also alles verwandte Themen. Also wie gesagt, oben in der Ecke oder beziehungsweise unten in der Videobeschreibung, da habe ich dann noch mal ein separates Video, was ich da eigentlich mache und wie ich das aktuell mache. So, und ein ganz, ganz zentraler und wichtiger Punkt ist natürlich das ganze Thema Backup. Backup unserer Daten sowie natürlich aber auch Sicherung von PCs im Zweifelsfall, also ganze PCs, die gesichert werden, auf ein NAS erstmal an sich, dann auf ein weiteres NAS beziehungsweise von Dokumenten oder wichtigen Dokumenten und Bildern zum Beispiel in die Cloud. Und das geht hier auch, das geht über die Sync and Backup App, und von daher, das ist alles unproblematisch. So, und als letzten Punkt habe ich hier eigentlich noch das Hosten von Open-Source-Applikationen. Ne? Das heißt also, alles das, was ich so an zusätzlichen Applikationen im Heimnetz habe, ob das jetzt mein Passwort-Tresor ist oder ob das jetzt irgendwie das papierlose Büro ist, das Paperless NGX und so weiter und so fort. Alles das, was man über Docker macht, das geht hier auch. Es ist eine Docker-App, ist vorhanden, die hatten wir gerade schon kurz gesehen in der Liste. Also das würde auch funktionieren. So, das heißt aber, das Ergebnis von dem, was ich möchte, zu dem, was möglich ist eher durchwachsen. So, und dann schauen wir uns als nächstes einfach nochmal die Desktop-App an, die Ugreen hier liefert, zum Beispiel für den PC. Und nach der Anmeldung öffnet sich also die App hier entsprechend, und eigentlich bietet sie das gleiche Look and Feel, wie man das auch schon aus der Browser-Anwendung auch schon gesehen hat. Und sie bietet eigentlich auch einen Großteil der Funktionalitäten. Oder beziehungsweise ein Großteil der Funktionalitäten ist hier gleich. Also kann man sich hier als Administrator oder Anwender aussuchen, ob ich in dem Browserfenster arbeite oder ob ich direkt auf dem PC in der App arbeite. Das macht da nicht so wirklich einen großen Unterschied. Die relevanten Unterschiede, die ergeben sich aber allerdings spätestens dann, wenn es um das ganze Thema Synchronisation von Daten geht. Nämlich dann komme ich in den Bereich, dass ich
zwischen PC und NAS entsprechend diese Sachen ja konfigurieren muss, und das geht dann nur in der App. Das geht dann nicht mehr im Browserfenster. Da wird man im Browserfenster dann auch darauf hingewiesen, dass man sich diese App entsprechend runterladen soll und dass es dann dort weitergeht, und das funktioniert auch, das geht auch. Und ansonsten habe ich aber auch keine gravierenden Unterschiede zwischen der Darstellung der Desktop-App und dem eigentlichen Webbrowser so feststellen können. Kommen wir zur Mobile-App, und im Gegensatz zu den funktional getrennten Apps, die ich bislang so kennengelernt habe, ist Ugreen hier bei der Mobile-App wie schon auch bei der Desktop-App, einen integrierten, also sogenannten All-in-One-Ansatz gefolgt. Und in der Mobile-App vereinen sich so ziemlich alle Funktionalitäten, die das Nest zu bieten hat, quasi an einem Ort. So, und wenn man sich dann den Home-Bildschirm da mal so anschaut, der zeigt recht übersichtlich eine Auswahl der installierten Apps. Ne? Und der weist auf vorhandene Aufgaben hin. Der zeigt die Ressourcen auf, die das Nest da entsprechend hat. Und was dazu kommt, die Startseite dieser App, die ist konfigurierbar, die kann man sich selber in gewissem Rahmen kann man sich die zusammenstellen. Und wenn man jetzt nochmal auf die Ressourcen zurückkommt, da gibt es weitere Details, zum Beispiel, wie ist die CPU-Temperatur, wie ist die Lüfterdrehzahl, wie ist die Netzwerkauslastung und mehr. Also man sieht hier relativ detailliert auch den Zustand seines Systems. Dazu eine Schnellübersicht mit den wichtigsten Informationen sowie die Möglichkeit, das Nest zum Beispiel auch neu zu starten, herunterzufahren oder ähnliches. Das ist über einen Kurzlink entsprechend oben direkt in der Home-Ansicht verfügbar, und damit kommt man da relativ schnell hin. Und von dort aus oder von hier aus kann man auch entsprechend in die Systemsteuerung gelangen und kann sich dort dann natürlich alle entsprechenden Einstellungen dann auch ansehen und vornehmen und kommt von da aus auch natürlich wieder zurück auf den Home-Bildschirm oder auf den Homescreen. So, und wenn man noch in die App-Auswahl klickt, dann kommt man in die aus dem Browser bekannte App Center. Ne? Also da sind alle Apps angezeigt, oder beziehungsweise man kann sich das auch nach Kategorien anzeigen lassen. Also nach meiner Einschätzung leistet sich Ugreen hier keine Schwächen. Das sieht alles relativ vernünftig aus. Ja, und damit kommen wir eigentlich mehr oder weniger schon zum Fazit, nämlich zu der Frage, ist das Ugreen, also das DXP 4800 Plus, mein zukünftiges NAS, beziehungsweise steige ich um, und ist es eine Empfehlung an euch? Fangen wir mit der ersten Fragestellung an. Ist das DXP 48000 mein zukünftiges NAS? Um ehrlich zu sein, eher nicht. Ein Umstieg macht für mich aktuell relativ wenig Sinn, da mir einfach zu viele täglich genutzte Funktionalitäten fehlen. Klar, ich könnte diese auch mit Open-Source-Anwendungen in Docker abbilden, aber alles das, was ich nativ schon bekomme, da muss ich mich nicht nochmal separat mit einem Container auseinandersetzen und das alles mit Aufwand in einem Container dann abhandeln. Ja, also was mir definitiv gut gefällt, ist eine sehr gute Hardware-Ausstattung des Systems und auch die Mobile-App. Aber wie gesagt, im Ganzen fehlt da halt einiges, und von daher kommt da meine Entscheidung. Aber, und hier kommt das Ja, aber, und damit kommen wir natürlich zur zweiten Fragestellung. Was ist mit einer Empfehlung für euch? Wie gerade schon kurz gesagt, also ich denke, das DXP 4800 Plus hier von Ugreen ist ein gutes Gerät. Es kommt, wie schon gesagt, mit einer sehr guten Hardware-Ausstattung, die in ihrer Preisklasse definitiv ihresgleichen sucht und ist damit gut für zukünftige Anforderungen gerüstet. Definitiv. Es bietet einen guten Funktionsumfang und die Bedienbarkeit ist für mich schlüssig und einfach. Und für Anwender, die nicht den Funktionsumfang haben, den ich habe, ist das Gerät definitiv eine Empfehlung. Muss ich so sagen. Ist definitiv gut. Allerdings, wie das manchmal so ist, allerdings muss auch klar sein, wer einen vollwertigen Server für ein betriebliches Umfeld sucht und auch IT-Infrastruktur damit verwalten möchte, wie zum Beispiel eine Netzwerkverwaltung mittels DHCP oder DNS-Server oder Zugriffsverwaltung über Radius-Server oder Single Sign-On-Lösung darauf betreiben möchte, der sucht hier echt vergebens. Diese Funktionalitäten finden sich hier leider nicht wieder. Allerdings muss ich auch dazu sagen,
Ugreen prüft gerade, welche zusätzlichen Applikationen mit welcher Priorität in Zukunft implementiert werden können. Zumindest ist das die Rückmeldung zu den von mir vermissten Paketen. Ja, also damit hat das DXP 4800 Plus definitiv Potenzial. Und in dem Zusammenhang möchte ich mich hier nochmal ganz explizit bei dem Taylor vom Ugreen Marketing Team bedanken, der stets super schnell und kompetent auf alle meine Fragen und Anregungen reagiert hat. Thank you, Taylor. I really appreciated your support here. Thanks. Ja, das war's auch schon und das war mein erstes Kennenlernen des Ugreen NASSync DXP 4800 Plus. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, das Video hilft euch ein klein wenig bei eurer Entscheidung, sofern ihr vor der Entscheidung steht, oder hilft euch dabei, wenn ihr euch Gedanken zu dem Thema macht. Lasst mir gerne ein Like da, der Daumen rauf, der hilft dem Kanal definitiv. Gerne dürft ihr natürlich auch den Kanal abonnieren, würde mich sehr freuen. Und wenn ihr natürlich die Glocke drückt, dann werdet ihr auch immer informiert, wenn ich hier etwas Neues mache. Ansonsten für Fragen, Anregungen und ähnliches, bitte schreibt es unten in die Kommentarfelder. Ich lese alles, ich versuche alles relativ zeitnah zu beantworten und dann bleibt mir nicht mehr viel über, als zu sagen, vielen Dank fürs Zuschauen, bleibt gesund und bis demnächst hier, gerne wieder bei Haus und Technik, eurem Kanal für Technik rund ums Haus. Dankeschön und tschüss.